Damals hieß es Dirty South. So, okay? Da hatten sie vielleicht nicht wie heute diese 808s, aber der Grundgedanke ist dasselbe. Das ist der Sound aus dem Süden der USA so mäßig, ne? Dirty South, dann kam, haben sie es Crunk genannt, da waren noch mehr so Claps und hast du nicht gesehen und dann, jetzt nennen sie es Trap so. Das ist, ich war schon immer familiär mit diesem Sound und der hat mir schon immer gefallen. Ich habe das schon immer gefeiert. Für mich ist das nichts Neues. Für mich ist das auch nicht so, bist du Trap, bist du auf Boom Bap. Für mich ist so ein Beat, so eine Musik ist für mich, und das heißt nicht, dass es gut oder schlecht ist, ist nicht zeitgemäß so, wirklich. Es ist vom Soundbild irgendwie nicht zeitgemäß. Oder korrigiert mich, wenn ich mich irre. Auf jeden Fall ist es nicht das, was ich persönlich feiere. Manche machen das dann extra, um zu sagen, ey, dass ich bin gegen dieses neue Ding und hast du nicht gesehen und mach mein altes Ding und positionieren sich dann so. Die einen machen so, die einen machen so. Ja, jeder muss machen, was er für richtig hält, Digga, so. So, guck mal, wenn du jetzt hörst, diesen Song. Gebrüder to the King. Wenn du diesen Song hörst. Schweiß und Tränen gekauft. In ein paar Jahrzehnten ist mein Körper eh nur noch Ist das Trap? Was ist das für dich? Staub, doch auf ewig wird den Sagen von Koryphäen gelauscht. Bruder, nichts ist für die Ewigkeit. Nur der Verlust deiner Zähne schlag ich dein Schädel ein. Bruder, nichts ist für die Ewigkeit. Nur deine Taten, dein Ruf, der noch bestehen bleibt. In der Schule hatte ich blamable Zensur. Doch schrieb brutale Bars, ich blieb hartnäckig stur. Zeit meines Lebens gebe ich Gas und fahr meine Spur. Nach meinem Tod errichten sie mir eine Marmorskulptur. Bitch, es ist mein. Nie vergessen sie den Namen. Alte Männer hämmern meine Sätze in die Tafeln. Falten ihre Hände für das Amen. Battle Rap Sandmann, Rapper gehen schlafen. Gebrüder King, kenne. Das ist so ein Beat, den feier ich so. Weißt du? Woran machst du Trap fest? An der BPM-Zahl so? An der 808? An, so, weißt du, was ich meine? So, das ist ein Beat, der hat neuartige Drums, neuartiges. Weißt du? So, ich bevorzuge eigentlich diesen Oldschool-Vibe, aber mit modernen Drumsets. Wie zum Beispiel bei diesem Gottgewollt. Da ist das ziemlich deutlich, dass das so ein. Das ist so ein 90 BPM-Ding, aber es hat diese gedrehten Snares und hast du nicht gesehen? Bisschen Tune und so, weißt du? Ist aber so, hat auch dieses Rap-Ding so mäßig so. Ich bin dankbar, dass mir Gott die Kraft gab. Halleluja, Mazel Tov, Mashallah. Bleib auf der Straße wie Kopfsteinpflaster und tue das, wofür mich Gott gemacht hat. Der Himmel ist zum Greifen nah. Jeder Stein auf dem Weg ist ein Teil vom Plan. Ich heb sie lächelnd auf, baue ne Treppe draus. Wenn ich sterbe, gibt der Herr mir ne Ghetto-Faust. Ich spüre das Vermächtnis meiner Ahnen. Mein Blut pumpt ihr Gedächtnis. Ne, das ist schon irgendwie so alt, aber nicht alt. So, weißt du, es ist halt. Ich stehe nicht auf diesen uralten, angestaubten 90 BPM-Scheiß. So. Das krieg ich die Krätze, Digga. So, geh mir auf den Sack. Es geht ab, Mann. Wir sind in der Zukunft mit. Hoverboards und hier, keine Ahnung, wie heißen diese Dinger, Gigi? Auf denen man rumfährt, bald fliegen Autos, da kannst du auch nicht mit diesem Scheiß kommen, so. Durch die Bahnen, yeah. Die Kräfte und Ding, großes Herz, schnelle Fäuste. Oder bei Dings Straßenmediziner, das ist ein Beat, so den habe ich gehört, ich dachte, was für ein heftiges Ding, so. Der hat auch ein schnelleres Tempo. Aber modernes Drumset, so moderner Sound. Fehlt nur noch so dieses Knistern, so. Wie viel BPM hat der? Ich kenne sie alle, grüne oder lila Farbe. Schlag dir deine schiefe Nase wieder gerade. Lass dich Blut spenden, eine Riesenlache. Leute, komm zu mir, wenn es brennt, Pyromane. Der Hase riecht nach Zitrone. Ja, das ist auch.
Alt, aber modern. Mit 808 so, bam, dies, das. Drama Kid ist der Killer. Knallt wie eine Pistole. Schieb dich in eine andere Sphäre, Hypnose. Anästhesiologe. Gebrüder Kid, sie zieren dein Kadaver. Meine Kugeln, sie zieren dein Kadaver. Rapper, Salut an Clownfisch. Versager, reißen ihr Maul auf von mir. Ich bin Zahnarzt. Bin kein Doktor der Medizin. Doch kann dir Opfer die Zähne. 85 BPM so. Knochen zertrümmern wie Mosaik. Fressen. 85 BPM und dann versuche ich auch anders zu rappen als wie damals. Weißt du so, warte, was war denn, was war diesen Oldschool Flow, so ein bisschen anders flowen so, weißt du? Termin bei mir war, Medizin ist schon da. Weil ich Onkel Doktor bin, weil ich Onkel Doktor bin, Doktor bin, weil ich Onkel Doktor bin, Doktor bin, weil ich Onkel Doktor bin. Yeah, ich bin Straßenmediziner, Junge. Deine Gesundheit liegt mir nah. Darum bin ich 24 Stunden für dich da. Keine Kommis, meine Kunden zahlen bar. Oder Schlampe, mach den Mund auf und sag ah. Und wenn mich Polizei erwischt, Amnesie, ich weiß von nichts. Kein Kommentar im Polizeibericht. Es herrscht ärztliche Schweigepflicht. Kein Biologe, doch kann sein, dass ich ne Zelle teile. Kein Juwelier, doch lieber auf Bestellung scheine. Doch niemals zieh ich selber eine. Mache niemals krank, auch habe Geld. Geil, Mann. Wir haben es echt drauf. Gottverdammt. So. Ich feiere mehr diesen modernen Sound. Okay, ich glaube, ich habe es schon 8 Millionen Mal gesagt. In allen Zeiten, Mann. Genau. Das ist auch ein brutaler Beat, Mann. Hier, Clownfisch. Alter Gangsterkiller. Ist das ein Trap-Beat? Und wenn nicht, was ist das? Jose ist das. Obergay. Oh. So, oh, oh, oh. I'm Francis Bompard. I'm a professional photographer since... So, was ist das? Was ist das für Beat? So. Yeah. Wo kategorisierst du den ein? Ich marschiere durch Krisen, wie sich gehört. Mache nebenbei in der Hut einen guten Schnitt, wie mein Friseur. Yeah. Mighty, was geht? Ich seh nur Steine, kein Weg. Doch von wo ich komm, geht man nur auf die Knie beim Freitagsgebet. Junge, ich häng in der Gosse ab, bastel ne Bombe. Die Wörter wie Kugeln, sie strecken dich nieder. Bleibe stabil, ganz egal, was passiert. Bitte, ich nehme es in Angriff wie Messi bei FIFA. Digga, komme nicht mit Platin. Meine Bars sind aus Granit. Meine Feinde werden sich zur Brust genommen, wie die Implantate von Shirin. Der Traum ist unsterblich, ey, niemals wird er begraben. Wir machen nicht den Animus. Beste Frisur übrigens. Alter. Im Studio wird nicht geschlafen. Doch sag mir, welcher Mann mit Ehre hat Interesse einzutauchen in eine Welt, in der Legenden Polizeischutz brauchen. Bitte Gott, schick mich an Satans Seite, wenn ich jemals Hater Kommentare schreibe. Bitte Gott, schick mich an Teufels Seite, wenn ich wieder mit einer Schlange meine Beute teile. Gebrüder King. Stabil in allen Zeiten. Liebe für die Fan, volles Magazin für meine Feinde. Gebrüder King. Wir sind wieder auf dem Ball. So, was ist das? Mero-Schnitt aus den 80ern. Ja, Digga. Ey! So ist das. Man probiert mal dieses und mal jenes aus, oder? Kein Grund, sich zu schämen. So, ich finde diesen Beat überkrass. Und mir ist egal, ob das Trap ist oder Map oder wie das irgendeiner nennt. So, ich finde die Musik krass. So. Und das fühle ich einfach viel mehr als so ein Boom-Bap-Ding so. Meine, nie hat nie an mich geglaubt, ich habe nie an mir gezweifelt. Gebrüder King, yeah. Stabil in allen Zeiten, hey. Liebe für die Fans. Warte, der ist so subtil, aber trotzdem ist der voll brutal so. So subtil, aggressiv, brutal so. Magazin für meine Feinde. Gebrüder King, yeah. Wir sind wieder auf den Beinen. Nie hat nie an mich geglaubt, ich habe nie an mir gezweifelt. Mein Mercedes kaputt. Ja, dein Mercedes ist kaputt, Digga. Fahr mal Werkstatt. Oder Maschinen. Auch gutes Beispiel so. Clownfisch. Was ist Maschinen für ein Beat so? Guck mal, das sind Samples oder eingespielte Sachen, die Drama Kid so klingen lässt, als wären Samples. Aber dann ein modernes Drumset drauflegt so. Mit 808 so. Guck auf dieses Sample. Könntest du irgend so ein... Weißt du, Beat drauflegen, so. Oder...
Gang. Guck, wir bleiben konsequent. Hurensöhne werden nie ein Teil von meiner Gang. Guck, wir bleiben konsequent. Muss täglich hustlen, mir hat keiner was geschenkt. Außer bisschen Zeit und viel Talent. Keine Fotzen in meinem Team, Bruder, alles Maschinen. Geh vor Gott nur auf meine Knie, Bruder, umsonst von niemand. Keine Fotzen in meinem Team, Bruder, alles Maschinen. Geh vor Gott nur auf meine Knie. Keiner hört deine Gay-Lieder. Nur heiße Luft wie bei E-Caesar. Fahrt alle Shots a la Tequila. Hinterlasse Eindruck wie Age-Dealer. Rapper haben nichts zu erzählen, außer dass sie ticken und kleine Junkies sind. Bitches erzählen mir über ihr Leben, doch ich höre raus, dass sie dumme Schlappen sind. Kommen zurück aus Urlaub in Türkei und machen mir auf Rollie und wer. Weißt du, und wir haben uns dann gedacht, so, bevor wir so machen, Bitch, ich komm vorbei und ich schlag dich tot. Digga, du bist Beef, junge Mann, ein Frag nach Mo. Dass wir abflowen so, dass wir gucken, wie können wir darauf flowen so, wie können wir nicht einfach so diesen Flow machen, sondern wie können wir es interessant machen, was haben wir eigentlich noch drauf so, weißt du so? Lass mal deine Drogenpolitik, was die Kilos nehmen, was holt dann die Police? Todeshunger so wie Afrika. Lass mich nicht rasten. Und mit Bridges hier und da, bisschen melodiös, bisschen Tune, Puff, Pack. Viren wie ein Hachibar. Lauf mit Brüdern rum, du denkst, es wären Bodyguard. Hab den rechten Haken drauf, wie ein Nazi-Grab. Keine Fotzen in meinem Team, Bruder, alles Maschinen. Geh vor Gott nur auf meine Knie, Bruder, umsonst von niemand. Keine Fotzen in meinem Team, Bruder, alles Maschinen. Geh vor Gott nur auf meine Knie. Dich an hinterm Rechner machst du Missgeburt ein auf Ghetto-Gangster. Doch in Wirklichkeit bist du nur eine Witzfigur, so wie Adam Sandler. Bleibst in deinem Haus, weil du weißt es genau, ja. Mighty, der haut so wie Iron Man drauf, ja. Eiserne Faust, du gehst live, ich geh raus, ja. Check dich mal selbst und nicht deine Account. Ist schon klar, alle deine Jungs sind die härtesten Banger, Berserker und Kämpfer, gefährliche Member. Aber färben sich die Bärte wie Wendler. Kein Witz, nein, sie befreien sich mit der 31 aus dem Polizeigriff. Digga, sei dir sicher, ich verteidige meinen Platz und dreh dich zur Seite, dann geb ich dir Sidekick. Es ist Mighty, dieser Cyborg hat die Macht. Als wär ich. Ja, hört ihr, das habe ich so eingesummt. Mäßig so. Dann haben wir so bearbeitet und so, weißt du? Ich Luke Skywalker, sein Papst. Guck, ich ertrag den Schmerz und die Qual. Als wär's mir egal, mein kaltes Herz ist aus Stahl. So ein bisschen kreativ sein, so, weißt du? Warum ist Mighty nicht im Deutschrap-Sticker-Album? Ja, wegen meiner Frisur, bei ihnen alle Zeiten wahrscheinlich, Alter. Die hätten nicht aufs Foto gepasst, Digga. Genau. Und ich glaube, bei den zukünftigen Songs werde ich bei diesen die Message haben, ach, ich will auch so upflowen, aber das ist schwierig, diesen Inhalt dann mit dem Flow zu vereinbaren, aber wir werden mal sehen. Naja. Ihr seht, bei mir ist auf jeden Fall der Oldschool Spirit und so, Puff Peng so, aber diese alte Nummer ist für mich passé. Ich find's gut, dass die Leute da sind. Ich find immer diese Kontraste gut, dass es nicht nur eine Sache gibt und auch Leute diese Flagge hochhalten. Aber mich persönlich kickt das nicht mehr so. Mich holt das nicht mehr ab so. Immer wenn ich in einem finsteren Tal bin, fühle ich mich dem Himmel so nah. Das hat Gott so gewollt, Amen. All das hat Gott so gewollt. Kein Erfolg ohne Versagen. Immer wenn ich in einem finsteren Tal bin, fühle ich mich dem Himmel so nah. Das hat Gott so gewollt, Amen. All das hat Gott so gewollt. Ich bin stolz auf meine Narben. Ich bin dankbar, dass mir Gott die Kraft gab und ich es raus aus diesem Loch geschafft hab. Schon seit paar Jahren keine Post von Amjad. Nein, ich tu das, was für mich Gott gemacht hat. Selbst wenn ich beide Arme verliere auf einen Schlag, bin ich dennoch dankbar, dass ich meine Beine hab. Glaub mir, ich schätze all die kostbare Zeit, aber wenn ich morgen drauf geh, dann soll es so sein.